Wir freuen uns, dass ihr von der Woche eingeschaltet habt. Vielen Dank dafür. Und dann sehr freuen, wenn ihr uns so gut wäre, nur wenn ihr den Subscriber anklicken würdet. Oder schreibt ihr mal unsere WhatsApp-Nummer ab und dann können wir mal alle Videos durchschauen. So, deze mensen zijn hier fijne burgers mee. Ik kijk me dat zo bakeren. Fijne burgers. Die wat vernünftige arbeid, dat is men niet te doen. Die zijn die men van men niet te doen. Ja. Kijk maar de kinderen. They have grilled chicken. They probably have a grilled Het zijn de beste burgers wat je zegt. Dan is de krijgt zijn de carrots. So, hier zijn we met onze vriend heb. En lieve Diederik, die Leiber. Die worden zich aan nachschafzaal gewezen. Die worden in alle wiesen. Dat zijn smakloten. Op zijn fabriek. Die gaan ze een ritje om een restaurant. Dat is een vrouw, een mijn vrouw. Die ook hier aan dit ziet. Ja, die een beetje kook. Ik heb mijn kook besteld. Oh, dat smaakt wel sehr schön. Die worden niet meer. We willen die dicht hebben, vernünftig weggeleten. Hij wordt ons de fabriek wijzen hoe hij arbeidet. Ja, after we have burgers gegeten. Ja, we hebben eerst burgers gegeten en de boek is ganz blank vol. Nou worden we ons een beetje afraden, dat wordt ons sehr schön geworden. Ik wil je dus wijzen hoe we hier im restaurant eten doen. En dit is een klein restaurant. En hier moet er een fancy restaurantje zijn. Sehr smak hier. Der Mann, der uns keine Fries gibt, der dort nicht schmeckt, das ist für eine Person. Dann habe ich einen Burger gekriegt. Wie kriegt ihn an? Und meinte, was rührig ist, wenn ich sage, weet je? Maar man vernünftig eten, niet? Dan ga je naar de kok, kijk maar, hij deed dat met niet, maar vernünftig doen hoor. Dan krijg je het niet afbieden. Kijk maar in de vrouw wat hij alles had. En toen de Leibertje, die had ook, die had zijn salat. Ik weet niet of jij die net jeder Burger schmeckt viel besser als ein Salat. Das ist Hosenfutter. Das ist nicht Hosenfutter, das ist für Menschen, die die Muskeln haben. Ja, auch. Was ich nicht habe, was ich hier nicht habe. So, hier habe ich hier vernünftig Ethik mit dieser Leibestöpfe. Das schmeckt was really sehr fein. Ist das, Bruder? Schmeckt rein, nicht? Oh ja. Hier ist ein Wie, so bitte, da habe ich an den Trailer geparkt. Da ein schmeckt kleines Häuschen, nicht? Aber weißt du was? Wenn du da ist mit deinen Frau für einen Monat bei einer Wohnung da ist, oder 2 Monate, dann wird es ein bisschen eng. Aber das ist okay, das geht bloß sehr schön. Das ist ein sehr schmackiges Häuschen. Du hast alles bei einer, was du die kannst verstellen. Das Einzige, was wir nicht haben, wir haben den Generator, haben wir nicht bei einer, aber wir haben Solar. Wir haben Solar dabei am Dach, dass der dann sagt, ich habe alles Stromhöhle, dass wir Strom haben. Und wir haben das hier eingesteckelt. Nu wat je helemaal van dit ziet wezen. So, hier zijn we nu in Honey Grove, Texas. Deze twee predigen heute hier Brüder Leiber und die waren uns noch schmackend eten gegeven und die haben uns auch schmackend eten gegeven. Weißt du was, die haben uns sogar ein schmackend Ham gegeven und dann haben wir das eingetragen. Und der Ganze, was das eine deed, der hier zu dieser Kirche, das ist auch ein Gemeindeglied, der hat hier ein ganz großes Geschäft, hier Bütterkant, der hat eine große Trailer spüren, und ich wollte Ihnen auch noch so ein Video wiesen, wo die den Trailer spüren, das Mensch, der ja Arbeit für Menschen, dass die keine Arbeit haben, und sogar der Prediger arbeitet über die Fabrik. Es hat nicht Schmack, wenn man nicht die keine Top arbeiten. Für dann denkt man sich so, das ist alles betrügerig, das ist so eine schlechte Geschichte, was man an Männer nicht passieren wird. Aber ich will jetzt mal die gute Geschichte vertellen, was manche Männer nicht passiert. Die dürfen nicht arbeiten, weil das auch nicht perfekt ist. Aber diese Menschen, die haben hier eine Fabrik, die hat hier viele von den plattischen Menschen Arbeit geben, nicht bloß von den plattischen. Hier gibt es auch viele, die von Mexiko hier nach Texas getroffen sind, das sind spanische Menschen. Die dürfen die auch Arbeit geben. Wie wir bei der Fabrik, und die haben uns die ganze Fabrik gewesen, und da geben die uns den schmacken Hand, und ich nehme mir dann den schwarzen Hand, und hier sitzt, was ich hier abgeschrieben habe, sitzt das sehr Schmack, und die geben die spanische Menschen, die auch arbeiten, sodass die ihre Families Eten geben und Kleider geben, wenn wir sie dort sind, dass man nicht die Top arbeiten. Wenn da auch welche Spaltungen sind unter uns, wir alle dürfen für einen Jesus arbeiten. Und wenn wir waren Frau sein dort, wenn wir waren Jesus deine, wenn wir waren Jesus Frau auf Heiensfeld wiesen, mit seiner Weisheit, mit seinem Heiligen Jesus wiesen, dass wir an können deinen.
Weet je, dan wordt het in onze kerk een beetje anders gelaten. Ik wil je hier een paar beelden wijzen van de kerk. We hadden hier een ganz grote concertband. Deze kerk die ganz vol van Act tot Act. En ik wil je een paar beelden wijzen, dan kan je zien. Ik wil hier niet een video maken während een concert. So, ik wil je een paar beelden hier terugstellen. Dan kan je een beetje zien hoeveel mensen hier komen naar deze kerk. Deze kerk is hier een fijne Beispiel in deze gegend, weil wir als Christen kunnen wonen. Von verschiedenen Gemeinden kommen wir hier hin, in den einen Jesus dienen. Hier in Texas ist es mit unserer Sicherheit, hier ist es mit unserer Natural Storms hier, und wir können hier beziehen, diese Kirche, unseren Trailer parken für 3 Tage, die wir alles top sind. Die nehmen da nichts für. Wir können uns hier duschen, wenn wir wollen. Wir können uns hier alles zu sich tun. Die schließen die Kirche nicht mal zu. Stell dir mal vor, du hast eine Kirche, die wird nicht mal zu geschlossen. Das mag auch eine ganz sicherste Gegend sein, ne? Ich freue mich bloß, dass wir so eine Menschen als das antreffen. Die Prediger, die Bilder, die hier sein haben, die Leute uns mit seinen Früchten auch sogar in einem Restaurant an. Und dann wollte ich die Bilder hier auch noch wiesen, weil wir da Burgers eten dürfen. Aber nicht bloß dort. Wie wir auch bei einem Tisch, nur einem Konzert, wie wir bei einem Tisch eten, da haben wir uns sehr schmackend Mennoniten eten. Und wir haben uns bloß sehr den Bock voll gegessen. Wir sind froh, dass wir mit Jünd in verschiedenen Ländern, wo wir als Plattdeutsche wohnen, dass wir keine Jünd sind, das mitteilen. So, ich wollte hier ein bisschen rumwohnen in diese Kirche und wollte das hier ein bisschen alle wissen. Ich dachte mir bloß, ich wollte mir die Kamera hier abstellen, sogar mit einem Hütchen oder mit einem Metz. Das sag ich da auch nicht? Nachher wollte ich die anderen Bilder sehen, wo ich fein angetragen wie ein bisschen abgedresst für die Mennoniten. Wenn wir ein Konzert haben, dann wir uns ein bisschen besser antragen, meistens. Nicht immer, aber meistens. Und nu wollte ich hier ein bisschen rumwohnen und jetzt wissen, wie fein die das hier alle gemerkt haben. Hier haben sie Arvanius. Du hast den Butter trinken. Diese Menschen haben das bloß sehr schmack angerecht. Kijk mal von der feinen Volleyballkantsche, die hier bei mir haben. Das würde uns doch hier schon mal gefallen haben, wenn wir so das gehabt hatten, ne? Hier mal vernünftig Netz abstellen und dann als Jugend hier mal vernünftig Volleyball spielen. Dann mochte ich nicht hier wissen, hier haben sie noch diese Kirche, glaube ich, alles. Hier mal von der feinen Kirche Hand. Ist das nicht Schmack? Hier kostet die Etenmörke, hier kann die Chaste haben. Der hat das bloß grülich Schmack. Man, wie sind es das seine dann? Dank wie Gott bloß, dass wir können auf seine Stelle Programme haben und seine Menschen kennenlernen. Jemand, die hier Chaste haben, dann kostet die Ete hereinmörke und dann wird es herüberbringen, alle Tag. Wenn jemand will nach Honeygrove, Texas kommen, die Menschen wollen hier sehr Schmack abnehmen. Der hat uns hier so einen Schmack gegeben. Weißt du was, da sind viele Menschen da bitte die Kirche, wo Jesus brauchen. Und wenn wir tun als plattdeutsche Menschen, wenn wir können diese Menschen einladen, nach die Kirche zu kommen, ich glaube, es ist sehr fein, dass wir können, jeder einer mit seiner Gabe, einer der Musik machen, der andere der predigen, der andere der das alle reinmachen, der andere der die Lichter anschalten, der andere der am Parkplatz abpassen, dass dort alle fein rein ist, der Gras schneiden. Der eine der Musik lehrt in der Kirche, der andere der die Bibel lesen. Wenn wir alle taub unsere Sachen recht tun für Jesus, dann wird er uns auch sehen, dann wird er uns der auch merken, in dieser Welt ein Zeugnis für unseren Herrn sein. Kann ich die mit diesem Video ein bisschen angespannt haben, auch zu tun? Lade auch mal Menschen an. So ist dieses Predigerlied uns anladen um Bürger. Und die Bürger schmeckt sehr schön. So eine Sache verjährt wir dann nicht. Und wir dürfen auch nicht verjähren, dass wir Jesus deinen und dass wir arm nachfolgen dürfen. So, wir wünschen dir und deine Familie noch einen schönen Tag mit Jesus.